schauen wir uns das Feuerwehrauto Venus aus der Feuerwehrmann Sam-Reihe an. Mit dabei ist der Elvis und das Auto verfügt natürlich über jede Menge Sonderfunktionen, den Wassertank, die Alarmsirene, Seilwinde und zu öffnende Türen und Klappen. Hier sehen wir noch den Wassertank, aber den schauen wir uns später nochmal genauer an. Ich würde sagen, wir packen das Ganze jetzt erstmal aus und schauen uns dann die Besonderheiten etwas genauer an. Raus mit dir. Hier haben wir noch ein Absperrband, den Elvis, der ist natürlich voll beweglich, wie die anderen Figuren auch, und dem könnt ihr natürlich den Helm aufsetzen. Außerdem ist noch ein Feuerlöscher mit dabei, ein Verbandskasten und eine Taschenlampe. Dann schauen wir uns den Wassertank mal genauer an. Den könnt ihr einfach von der Ladefläche abnehmen. Und drunter ist noch eine Kiste. Die ist zum Aufklappen. Und da kann der Elvis sein Werkzeug ganz einfach transportieren. Und wieder zuklappen und in der Ladefläche verstauen. Den Wassertank, da könnt ihr oben die Wasserdüse abschrauben. Und echtes Wasser einfüllen. Und die Düse wieder draufschrauben. Dann würde ich sagen, machen wir gleich mal einen Funktionstest. Einfach pumpen, also drücken und das Wasser spritzt vorne raus. Eine ziemlich coole Funktion. Den Elvis könnt ihr natürlich auch ins Feuerwehrauto setzen, da die Türen zum Aufklappen sind. Sehen wir es nochmal, die linke und die rechte Tür, komplett zum Ausklappen. Vorne habt ihr noch eine Seilwinde, die könnt ihr einfach ausziehen, wenn die Venus mal im Schlamm stecken bleibt. Und natürlich könnt ihr die auch wieder ganz einfach aufrollen und wieder den Haken verstauen. Hier hinten sehen wir nochmal die Kiste, die aufklappbare Verladerampe. Ich würde sagen, wir testen jetzt nochmal die Wasserdüse. Einfach drücken. Ich halte mal meine Hand hin, damit man es besser sieht. Und ihr seht, da kommt noch eine Menge Wasser raus. An der Seite habt ihr noch den Alarmknopf für den Sound wie in der echten Sendung. Vielen Dank fürs Zuschauen, euer Kinderspielzeugkanal.